Das ist der ewig grüne Wald. Friedlich, ruhig und leise. Nun ja, solange Bert Raccoon noch schläft. Zum Glück hat er ein paar gute Freunde, die für ihn da sind. Wie unbeschwert könnte das Leben im Wald sein, wäre da nicht Cyril Sneer. Und auch er wäre sicher noch glücklicher ohne die Raccoons.